Das Schicksal eines Christbaumes Gar fern am stillen Waldessaum, da steht ein junger Tannenbaum. Der Wind streicht durch sein grünes Kleid. Wie lang wird ihm doch die Zeit. Da plötzlich kam zum grünen Tannen. Mit blanke Axt ein finsterer Mann. Der schlägt die zarte Tanne um. Sagt nicht wohin und nicht warum. Der hat sie auf dem Schlitten sacht. Zum Christmarkt in die Stadt gebracht. Wo bunt die Leute des Weges wandeln. Ein reicher Herr tat sie erhandeln. Und als der heilige Abend war. Da jubelt laut die kleine Schar. Da strahlt der Christbaum hell von Kerzen. Voll Spielzeug und voll Zuckerherzen. Das Zuckerzeug war bald verzehrt. Da war der Christbaum abgeleert. Wehmütig stehen herum die Kleinen. Aufs Jahr erst gibt es wieder einen. Drei Tage nach dem heiligen Christ. Da lag er draußen auf dem Mist. Der Wind streicht durch sein grünes Kleid. Dahin ist alle Herrlichkeit. Drei Tage nach dem Forscher. Drei Tage nach dem heiligen Christ. Drei Tage nach dem Eustаемern Predigt. Beratze superficial für den Stör finosteiberland unpacken. Drei Tage nach rechts. Immer mit dem那就chreiten. Er ist alles neu. Wir werden sie die knowe Ger überw退ideo die δενkjàote führen. Schreitze höchst. Vielen Dank.